Mein Name ist Elisabeth von Sobieski und ich bin Teil von Montessori Deutschland, weil ich glaube, dass jedes Kind die Möglichkeit haben sollte, eine Bildung zu genießen, in der es sich entfalten kann und individuell entwickeln nach seinem eigenen Potenzial. Ich glaube, die Montessori-Pädagogik ist zeitgemäß aufgrund der Tatsache, dass sie auf eine Gesellschaft gerade reagiert, die einfach sehr im Wandel ist und sehr im Umbruch. Montessori-Einrichtungen geben Kindern die Möglichkeit, mitzureden, mitzubestimmen, mitzugestalten. Und das ist eigentlich das, was die Gesellschaft von heute braucht. Zur Montessori-Pädagogik bin ich tatsächlich zufällig gekommen. Ich war Leitung in der Regeleinrichtung und habe mich mit dem Bildungs- und Erziehungsplan auseinandergesetzt und habe entdeckt, dass da sehr viele Montessori-Komponente drin sind und habe mich entschieden, das Montessori-Diplom zu machen. Und ich saß in dem Diplomkurs und wusste, ich möchte nichts anderes mehr. Mich hat fasziniert, dass die Kinder lernen dürfen. Das Schönste an meiner Arbeit hier im Haus ist, die Kinder durch alle 3 Entwicklungsstufen tatsächlich zu sehen. Also die fangen bei uns hier im Kinderhaus an, von 3 bis 6, gehen dann in das Nebengebäude von der Grundschule, Jahrgangsstufe 1 bis 6 und dann ins Haus der Jugend. Und wenn man hier dann am Abschlussfest sitzt und sieht, wie diese jungen Erwachsenen in die Welt rausgehen, und ich weiß genau, hier vor 13 Jahren waren die noch im Kinderhaus und haben da ihre ersten Schritte gemacht. Ist einfach wundervoll. Es ist einfach schön, bei Montessori zu arbeiten oder in einem Montessori-Kinderhaus. Ja. Im Kinderhausalltag ist es so, dass wir morgens ankommen, erstmal ein bisschen die Umgebung noch für die Kinder vorbereiten. Das heißt, Stühle runterstellen, Frühstück vorbereiten und alle kleinen Dinge, die noch zu erledigen sind. Und dann kommen auch schon die ersten Kinder nach oben. Und dann ist erstmal 3,5 Stunden Materialzeit. Dann können sie auch in der vorbereiteten Umgebung für sich entscheiden, was brauche ich. Ja, ich habe frühkindliche inklusive Bildung an der Hochschule Fulda studiert und es war ein berufsbegleitender Studiengang, wo Theorie und Praxis ganz nah verknüpft waren. Und als ich im 3. Semester zum Kinderhaus kam, habe ich einfach gespürt, dass das hier umgesetzt werden kann, die Inklusion, weil die Kinder einfach hier individuell begleitet werden können. Das Material ist so vielfältig, dass für jedes Kind was da ist und es auch auf verschiedene Weisen lernen kann. Und so können wir 45 individuelle Kinder auch ganz individuell begleiten. Ja, das ist jeden Tag eine neue Motivation. Wie ich zur Montessori-Pädagogik gekommen bin, das war mir zufällig direkt nach meinem Referendariat. Es entsprach einfach von Anfang an so meinem Typ und meiner Art zu lehren. Und deswegen passt das auch, glaube ich, heute immer noch so gut. Besonders fasziniert mich, dass die Kinder, dass man ihnen zugesteht, lernen zu können. Und dass man dieses Vertrauen hat, ein Kind will etwas lernen. Es ist nie, du musst das lernen, sondern ich biete dir diese Chance und möchtest du sie nutzen, dann nutze sie und ich helfe dir so weit, wie du gehen willst. Oder du darfst es auch lassen, weil es gibt so viele Dinge auf dieser Welt zu lernen. Ich muss es nicht vorschreiben, was das Kind lernen muss. Und das finde ich immer noch total faszinierend, denn alle Kinder, die hier sind, die wollen lernen. Ja, wir unterrichten in jahrgangsübergreifenden Gruppen. Das ist eine großartige Altersmischung, denn es bildet so ein bisschen ein Familiensystem ab. In der Montessori-Schule sind wir immer Teamworker, sind nie alleine im Klassenraum. Das entlastet einen auch enorm. Warum ich jemandem empfehlen würde, Montessori-Pädagogin zu werden, ist einfach der großartigste Job dieser Welt. Ja? Also ich habe die Chance, jungen Menschen den Weg ins Leben im Grunde schön zu machen. Ich muss es ihnen nicht verleiten, sondern ich kann ihnen alles anbieten, was die Welt so zu bieten hat. Und dadurch habe ich ziemlich großen Einfluss. Und wenn ich mir dessen bewusst bin, habe ich eine sehr bedeutsame Tätigkeit. Und was Schöneres kann man sich, finde ich, nicht wünschen. Ich bin jetzt Montessori-Pädagogin. Ich komme aber aus anderen Bereichen. Besonders für meinen Bachelor habe ich Germanistik, Psychologie und auch in den USA Pre-Medicine studiert. Ich glaube wirklich, dass die Schüler genauso viel Spaß haben in Englisch, wie ich mit den Kindern habe. Und
Da sieht man zum Beispiel in unserer alltäglichen Rede oder dass die ständig Fragen haben, nicht nur für Englisch, aber auch für die Kultur. Und das finde ich so schön. Und ich versuche das immer, diese Neugier von den Kindern zu unterstützen. Ich sage ständig zu meinen Kindern, eine Sprache ist mehr als Wörter. Wir nutzen die Wörter zu kommunizieren, aber wie kommunizieren wir? Das kommt auch von verschiedenen Values, Gedanken, was wir teilen, was uns wichtig ist. Ich bin in meiner Arbeit sehr frei und ich weiß es zu schätzen, weil dann habe ich die Gelegenheit, nicht nur die Bedürfnisse der Kinder zu merken, beobachten und vielleicht auch irgendwie unterstützen, aber ich darf auch meine Identität und meine Kenntnisse reinbringen. Ich war vorher an der Regelschule und mich hat dort gestört, dass es auch auf dem Papier oder nach den Erlassen so viele Möglichkeiten gibt, aber dann die Schranken im Kopf doch oft sehr eng sind. Und also bei Montessori hat mich überzeugt, dass es wirklich eine Pädagogik vom Kinder aus ist. Also jetzt hier sprechen wir ja nicht mehr von Kindern, sondern von Jugendlichen, dass die Jugendlichen im Mittelpunkt der Arbeit stehen und die Bedürfnisse der Jugendlichen und das, was Jugendliche brauchen, eben wichtig ist und nicht Vergleichsarbeiten, Noten, solche Dinge, die eben von außen vorgegeben werden und wo Jugendliche versucht werden, in ein Raster zu pressen. Das ist das, was mich hier begeistert. Also die Jugendlichen lernen hier selbstständig zu arbeiten. Und wenn jemand selbstständig ins Arbeiten kommt, dann passieren da viele wundervolle Dinge, die mir einfach viel Freude bereiten. In meinen Augen haben die Jugendlichen ganz zu Unrecht ein schlechtes Bild oder geben ein schlechtes Bild ab in der Gesellschaft. Das ist eben nicht so und Jugendliche sind großartig, stecken voller Energie, voller Idealismus. Die können so viel machen. Miterleben zu können, beobachten zu können, das macht mich glücklich. Was ich sehr schätze, ist, dass wir ein multiprofessionelles Team sind. Also hier arbeiten viele Menschen aus unterschiedlichen Bereichen, die unterschiedliche Stärken mitbringen, unterschiedliches Können. Also ich hab's nie bereut, in die Montessori-Schule zu wechseln und Montessori-Pädagogik zu machen. Ich habe dabei viel über Jugendliche gelernt, über die Bedürfnisse von Jugendlichen und wozu dieses Jugendalter eigentlich da ist oder da sein sollte. Nämlich, dass jemand was über sich selbst rausfindet und rausfindet, wer will ich später als Erwachsener eigentlich mal werden? Was soll eigentlich mein Beitrag zur Gesellschaft später mal sein? Und ich denke, wenn wir Gesellschaft verändern wollen, dann können wir das nur über die Kinder und Jugendliche. Die müssen wissen, was sie später mal machen wollen und was sie Gutes tun können in dieser Gesellschaft. Und das hier täglich mitzuerleben und auch mit zu unterstützen, das ist unglaublich sinnstiftend. Bei uns stehen die Türen offen für alle Neugierigen, die sich selbst ein Bild der Pädagogik machen wollen.